Hallo Leute und willkommen zu Part 3 von Star Stable. Wir haben da letztes Mal bei der Hauptstory aufgehört und das ist nämlich die nächste. Beim Schmied. Sei gegrüßt, Venny. Okay, jetzt gibt 50 XP. Gestohlene Werkzeuge. Kein Hammer, Spitzhacke und eine Zange brauchen wir. Gut. Und übrigens, ich habe ein paar Codes gelöst. Was haben wir da Schönes? Stiefel. Genau, weil ich da das mit dem Freund einladen gemacht und mich da gerade das ganze Set über. Oh, das ist cool. Kann ich das überhaupt tragen? Geht das? Spieler Level 4. Ja, das geht. Cool, die haben da mitgedacht. So, dann ein Äpfel. Nochmal den Äpfel. Nochmal den Äpfel. Und der Ride with Us Pulli. Oh, es geht richtig toll los. Gut, dann machen wir mal die Quest. Sollten wir theoretisch ein bisschen schneller sein mit dem Pulli. Hoch, es leckt. Komm ich da rauf? Nein! Ich komme da nicht rauf. Jorvik Erz in der Mine. Okay, dann machen wir das doch einmal. Hier ist nämlich gerade da vorne. Und da sind wir schon. So, den Baum. Ah, das geht so cool. Weil ich mit das so angefangen habe, ist das noch nicht so gewesen. Da hast du mir noch müssen, glaubst, mit der Leertaste drücken. Das ist ja wie beim Western Camp, wenn man Gold abbaut. Wie cool. Das hat schon richtig Spaß gemacht irgendwie. Ich habe es geschafft, gut. Und wir haben wieder einen gemeinsamen Moment. Yay. Und sie ist Level 5. Doppelt yay. Wuhu. Okay. Dann gehen wir zurück zum Schmied. Okay, jetzt haben wir gerade Aufwiesen bekommen, das heisst, wir sind noch schneller. So, weg damit. Okay, was gibt's da Schönes? Oh, neue Jacke. Cool. Okay. Lässig. Okay, aber ich habe mir vorgenommen oder gedacht, um jetzt nach Valedale zu gehen. Und dort noch ein bisschen Quest und so. Weil es gibt auch richtig viel XP, wenn man dort ist. Da vorne ist ein Stern. Yay, mein erster Stern. So, wir sind bald in Valedale. Also in Valedale. Mystisches Hollowwoods. Ui. Ein Runenläufer. Hoi. Ich frage mich, ob ich auf dem Account jeden Runenläufer haben werde. Weil es wird wieder relativ viel Arbeit. Begleiter Stute. Ach jö. Wart auf mich, Runenläuferin. Winter Sunbeam. Das hat jetzt echt viel gegeben. Kleiner Käfer nennt sie mich jetzt. Okay, ich bin ein kleiner Käfer. Ja, das weiß ich alles schon, weil Ich habe es schon ein paar Mal gespielt. Es gibt so viel XP, das ist brutal. Pfad der Erde, Pfad der Runologie und Pfad des Frohmuts. Okay. Dann haben wir da hinten etwas. Und der Runenstein selber. Glühwürmle fangen. Yay, die sind jetzt freigeschaltet. Cool. Oh, 300. Hei, hei. Gut, dann machen wir das doch einmal. Dann tun wir 10 Glühwürmli sammeln. So, wir haben's. 300 XP reicher. Grad noch kurz ein Leck gsi. Okay, dann hat's da hinten noch mehr. Was will der? Oh, es gibt Licht. Cool. Ah, das ist das da unten. Okay. So, und jetzt kann das Glühwürmli, kann man das auch noch einsammeln. Das wäre das eine Licht dran. Machen wir das doch. Haben wir das jetzt auch beendet? Es gibt 50 Licht. Am Anfang ist das ein super Boost. Es lohnt sich voll. Jetzt haben wir schon 96 Licht. Bald knapp 150. Das ist mir auch lange nicht aufgefallen, dass das Rennen mal rechts durchgeht und mal links. Was? Hä? Was habe ich jetzt gemacht? Hä, bin ich aus Versehen zu weit raus oder was ist da passiert? Hä? Ich habe einfach plötzlich das Rennen verloren. Ich habe nur die Glühwürmli gesammelt. Ich wollte zum nächsten Checkpoint reiten und dann hat's einfach... Hä? Bin ich irgendwie zu langsam gewesen, oder was ist los gewesen? Ah, ich bin wahrscheinlich da außerhalb vom Kreis gewesen oder so. Kann das sein? So von dem Bereich, wo ich sein muss. Ist das? Weil die Zeit ist ja da pausiert. Oder ich bin da aus Versehen durchgelaufen. Das kann auch sein. Aber das hätte ich doch gehört, oder? Komisch. 153 Licht habe ich. Perfekt. Dann tun wir dann noch so ein bisschen sammeln. Und dann machen wir uns auf den Weg zurück zum Valedale Village. Und da sind wir wieder im Dorf. Gut, was hat er jetzt so für eine Quest? Hallöchen, Venny. Okay, das ist das zweite Glühwürmli-Rennen. Und es gibt auch wieder richtig viel. Oh, das ist schön. Die noch schnell, schnell einsammeln und weiter geht's. Und fertig. Wuhu. So. Und Vanilla ist Level 6. Yay. Sonst da noch Schönes. Dann machen wir das Rennen gerade nochmal schnell, um noch die 50 Licht können abstauben. Wenn die ein bisschen schneller würden laufen. Wie viel Licht habe ich jetzt? Oh, ich habe schon über 200. Das ist sehr gut. Und fertig! Yay! Das Rennen ist beendet. Jetzt müssen wir da retour. Und einmal abgehen. So. Jetzt haben wir 327 Licht. Also dann mal schauen. Was können wir da machen? Ich kann mir das dahinter haben. Einmal das freischalten und dann einmal das da. Hemera und Antea. So, jetzt gibt nämlich auch wieder richtig viel XP. Für den Anfang ist das nämlich super. 300, hei, hei. Und da vorne ist er. Na, cute. Hey du? Bei mir ist das der Twinkle auf meinem anderen Account. D'andere isch d'Aurora. Ich finde die beiden mega schön. Vor allem, weil das halt das Modell von der Haflinger ist und ich finde das Modell allgemein mega toll. Oh, wegen 10 XP! Ja, nein! Okay, das gibt 150. Yay, Level up! Level 7. Und jetzt geht's nach Südhof. Gut, dann wird ich eigentlich da noch weitermachen. Dann jetzt nämlich noch eine Quest. Aber ich glaube, genau, das ist die Farah. Okay, wirklich viel gibt es nicht. Okay, so kann man freischalten, wie man die Pflanzen einsammeln kann. Goldmelisse. Das ist Kamille, oder? Färber, ups. Das da ist Kamille, genau. Zwei Kamillenpflanzen brauche ich. Gut, dann machen wir das doch schnell. Oh, da hat ganz viel Licht. Dann Gefangenentasche. So. Und da ist die erste Kamille. Da hinten ist noch eine. Ja, wieso ist mein Charakter gerade abgestiegen? Okay. Wenn sie drauf Freude hat. Wahre Station. Einen erfrischenden Kräutertee. Wahre Station. Gut, also ich brauche Kräutertee. Perfekt. Tee liegt in der Luft. Hm. Oh Gott. Avalon braucht Kräutertee. Gut, dann hätten wir da den ersten Rufblocker. Weg des Lehrlings ist das, oder? Genau, da unten. Den habe ich auf meinem Hauptaccount auch schon lange abgeschlossen. Gut, dann gehen wir fort Pinta. Wegen Südhof. Ich glaube, das sollte man auch alles am Stück machen, weil sonst kommt man dort nicht mehr weg. Oder nicht mehr an, das ist halt ein bisschen das Problem zum Teil. Fort Pinta. Aber ich denke, das machen wir dann im nächsten Part. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.